So, ah, genau, das Diamantschwert haben wir ja auch immer noch nicht gemacht. Weißt du, immer noch nicht, kannst du dir das vorstellen? So eine Verschwendung, haben wir einfach vier Diamanten dort, die wir einfach nicht brauchen. Ja, voll. Das ist jetzt eigentlich nicht ernst gemeint gewesen, aber ist gleich. Ah, nicht? Mhm. Ah ja, dann. Ich wollte aufklären. Brauchst du jetzt noch Falltüren? Nein, voll nicht. Man jetzt dann mal Workbench. Wo ein Scheissdreck. So. Was wolltest du sagen? Wir müssen jetzt dann mal noch eine Ausnahmepause machen. Ja, aber ich will zuerst da noch das Ding fertig machen. Ja, kannst du schon, aber weißt du, es muss eben auch noch rendern. Und das geht auch noch seine Zeit und ich muss noch weg. Ah, easy. Weißt du, es steht Nacht um 3, muss man ja noch weg. Nein. Ja, voll. Oh, Erde hätte ich können holen. So blöd. Warp. Warü. Boom. RD. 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 Nicht da. Da. So, haben noch ein bisschen Erde geholt. So lässig. Ist flott von mir, oder? Ja, weißt du wie? Damit ich dir da voll krass kann helfen kann, da ein bisschen verschönern. Oh Mann, es wird schon wieder Nacht. So blöd, sollen wir jetzt nochmal sterben? Nein, voll nicht. Also vor allem ich. Ah, jetzt habe ich kein Gravel mehr. Das hättest du mir können sagen, ich hätte können mitnehmen. Aber jetzt ist schon spät. Gehen wir schleipen. Ja. Sehe ich also. Ich habe hure viel Scheissdreck im Inventar, Mann. Ja. Oh. Da. Jokabu was sold by skeleton. Jo Karl blew up. Karl hit the ground too hard. Jokabu blew up. Wir sind schon Pros. Ja, weißt du. Voll. Ja, kommst. Ja. Los. Komm grad. Ja. Komm. Ja. Ja. Okay. Ja. Okay. Ich weiß es Flieg jetzt. einfach in dein Bett. Oh, das Telefon läutet, so blöd. Das gehört halt noch unseren coolen Klingelton, hä? Das ist aber, denke ich, zum Aushalten, oder? Ich säckle jetzt also ganz sicher nicht dort an und gehe das Telefon abnehmen. Ich mache jetzt Das keins. ist eine grosse Zumutung für dich. Ja, ich mache jetzt keins auf sozial. Oh, ein Creeper. Den habe ich jetzt gesehen. Verschissen. Voll explodiert ist er. Nein, ein Riesenbaum ist. Ah, bin ich scheiße. Ich habe gemeint, da muss man nur dreimal hauen mit dem Schwert. Aber offensichtlich ist das nicht der Fall. Finde ich voll assi. Von dem Creeper, dass er jetzt einfach explodiert ist. Okay, ich verspreche jetzt, dass ich mir mehr Mühe gebe. Weißt du, ein gutes Versprechen ist das, vor allem von mir. So, dann muss ich jetzt da sogar noch das Ding flicken. Da. Sonst sieht das wieder scheiße aus, wir müssen den ganzen Baum abholzen. Und auf das habe ich jetzt echt keine Lust. Da jetzt noch. Ich höre dich fast nicht. Du bist ein bisschen leislich im Moment. Ich höre dich überhaupt nicht. Was? Ja, das habe ich jetzt gehört. Du musst halt von jetzt an ins Mikrofon nie brüllen. Brüll. Ja, brüllen. Das habe ich gemeint. Vollsäckle. Ja, die Tür müsste schon noch aufgehen. Ja, das ist nötig. Gut, du passt jetzt sowieso nicht durch den Türrahmen durch. Ja. Was denkst du, wieso haben wir eine Doppeltür gemacht? Ah ja. Gesehen, wie sozial ich bin. Ich habe sogar auf dich geschaut, damit du auch noch durch die Türen durchkommst. Oh, wir brauchen wieder mal ein bisschen Fressen, merke ich gerade. Und Kohle brauchen wir auch. Also gehe ich jetzt dann Kohle abbauen. Während du dann nicht noch länger hast. Wenn du dort noch länger hast, meine ich. Aber nein, das geht jetzt nicht mehr, wir jetzt echt abstellen. Also Aufnahmepause machen, weil das geht sonst nicht. Bist du fertig? Ja, ich has grad. Du hast es gerade. Ich muss da nur noch. Ich kann sonst noch schnell schauen, ob es schon Clean Stones hat. Okay. Mach ihn gerade. Please. Es hat 44. Ja, sollte lange, glaubst. Kannst du mal eingeben, Warp /Warp Turn 2. Was willst du? Wo brauchst du Cleanstone? Man muss einfach den Boden vom Turm mit Clean Stones ausfüllen, weißt du, wie das Fundament. Easy. Mach ich das. Da beim Weg auch. Oder machst du den Weg? Nein, da kannst du, glaube ich, auch, oder? Ja, jetzt bin ich gespannt. Dort kannst du mal nichts an tun. Warte, mache ich so. Okay. Warp Home. Warte, den Rest kannst du noch. Scheisse, ich habe kein Holz dabei. Ich habe Holz dabei. Kannst du mir mal Holzschlabbers geben, Ich please? bin schon weg. Ich habe jetzt noch 7 Cleanstones. Aha, ja. So, da. Da. Ba-ba-dum, bam, bam. Ba-ba-dum, bam, ba-dum. Du schaffst es. Ich denke es. Also du startest Ding mit, ja, das fände ich cool. Das ist gut. Ich kann das da eigentlich auch noch irgendwie so machen oder so. Home. Ach. Warp Home. So. Wie viel Cleanstone hat es jetzt? 6, 7. Lange das? Glaub nicht. Turm 2. So ist gut. Oh, da bist du zuoberst, hä? Oh, das eigentlich ich garantiert irgendwann einmal ganz runter. Ja, das ist eigentlich auch die Meinung. Haha. Für das hast du den Turm gemacht da. Ja, ist voll. Ja, es lange nicht. Ich bräuchte jetzt noch 1, 2, 3, 4, 5 oder 4. Weil du kannst ja theoretisch. Ja, voll, ich könnte eigentlich da Erde auch nicht tun, da und da. Genau, jetzt brauchen wir So. noch 4. Easy. Warp. Home. Bau, bau. Ja, bau, bau. Oh, 5. Warp Turm 2. Sag ich meine, ich frag mal, wenn von ganz oben runtergeht. Keine Ahnung. Egal. Ah Mann, ich komme da nicht, aber es hat einen Zaun. Ja, was denkst du? Juhu! Das ist Kindersicherung. Ich bin trotzdem runtergekommen. So, dann sind wir auch fertig. Jetzt musst du nur noch die Workbench dort wegnehmen, dann ist es perfekt. Turm gemacht von Karl. Dem Breiten. Oder nicht? Schau da voll ins Auge. Du. Mann, ich habe kein Pfeil mehr, so schade. Das machst du im Fall gut, weißt du das? Hui. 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 Hi. So, schau jetzt ist da unten, schau jetzt, musst du schauen, was steht. Ja. Ja, sehe ich auch so, ja. Also, hä? Dann machen wir jetzt eine Aufnahme. Weißt du was, gehen wir bald zu. Ja, das ist so blöd. Nein, voll nicht. Du, der Turm ist scheiße. Der geht mir immer runter. Wirklich kein. Okay, dann machen wir da oben den. Jetzt musst du halt deinen Move machen. Okay. Merci vielmal, dass ihr da unser Let's Play Minecraft Bukkit Server Together, was auch immer, angeschaut habt. Ich entschuldige mich nochmal für die vielen Deaths, die ich kann, also dass ich so viel mal gestorben bin. Aber ja, es Scheisse. sollte ja auch ein bisschen Action haben und ja, wir sehen uns beim nächsten Mal. Ciao zusammen! Ciao zusammen. Du musst noch ein bisschen lauter sagen, man hat dich nicht gehört. Ciao zusammen. Ja. Also, bis zum nächsten Mal.